Seit wann ist es wieder so kalt? Jetzt kommt wieder die Zeit, wo es richtig scheiße ist zum Ausreiten. Aber ich gehe jetzt ausreiten. Fetz. Das Tier wurde eingefangen, ist sehr rossig, in rossigem Zustand. Das heisst, ich will sich gerne mit ihm vermehren. Normalerweise würde sie mich jetzt probieren zu kicken, wenn ich das mache, aber heute findet sie es, glaube ich, geil. Das wäre dann auch ungefähr mein Hassteil. Ja, es gibt Schuhe für Pferde. Nein. Langsam. Du freche Sau. Name ein hässlicheres Hobby. Im nächsten Leben bin ich Hip-Hop-Tänzerin. Langsam. Jetzt muss ich nur noch hier ein bisschen langsam, Madame, ich sag's dir. Früher habe ich das im Fall nicht gecheckt. Oh, es hat überall gefällte Bäume. Das geht gar nicht. Oh, da war mein Hufschuh. Langsam, Kleine. Oh, das ist übrigens meine Definition von langsam. Und wir sind schon wieder auf dem Heimweg. Bis nächstes Mal.